Luft holen. Lichtrauten am grauen Himmel.
hatte sich vor seinem inneren Auge Wind vorgestellt, sah dessen Richtung in den asymmetrischen Formen von Windrosen auf alten Karten, deren verlängerte Spitzen die vorherrschenden Luftströmungen darstellten. Zur Sturmrose für seine Küste gehörte ein Pfeil, der sich von Nordost bis Südwest drehte. Um Mitternacht kam der Wind geradewegs aus Westen und er hörte, wie das Ächzen zu einem Bellen anschwoll. Ein schrecklicher Wind aus dem Katalog der Winde. Ein Wind, der mit dem Blue Norther verwandt war, dem eiskalten Blast und dem Landlash. Ein Vetter von Ochsenauges, ein Unwetter, das als kleine Wolke mit einer rötlichen Mitte anfing. Schwiegermutter des Windsknürr, der nordischen Sagen, des dreitägigen Nordosters, der Küsten von Neuengland, ein Onkelwind des alaskischen Vlivor und von Irlands wildem Doignon, Stiefschwester der Kosava, die die jugoslawischen Ebenen mit russischem Schnee attackiert, des Steppenwinds und des gewalttätigen Buran aus den weiten, offenen Steppen Zentralasiens, des Kriwets, der eiskalten Vyugas und Burgas Sibiriens und des Prärieblizzards, des arktischen kanadischen Heulers, einfach als Nordwind bekannt, und des Pitarak, der die Eisfelder Grönlands hinunterraste. Dieser namenlose Wind, der über den Felsen Neufundlands wie mit einer Stahlklinge schabt. Gebete für die armen Seelen, die es in dieser Nacht auf den Wellen erwischte, auf einer See, die mit meilenlangen Schaumbändern gestreift war. Die steifen Tanker, alte Trawler mit schwachen Rümpfen, würden auseinanderbrechen.